So, weiter geht's. Gut. Saran Ut! Ich warte auf euren Befehl, wie versprochen. Seid ihr bereit, die Welt zu sehen, wie es nur ein Dova kann? Ich bin bereit. Sok Brit Ut! Ich warne euch, sobald ihr durch die Himmel von Kaisal geflogen seid, wird euer Neid auf die Doft nur stärker werden. Amativ, Mu Bo Kotin Stinselok. Oha. Cool. Das ist cool, Miki, oder? Das ist cool. Und da ist hingegen nicht so cool. Lass mein Mikro in Ruhe durch, Line. Weiter kann ich euch nicht bringen. So. Griff Wot Akrin. Ich werde nach eurer Rückkehr Ausschau halten oder nach der Alduins. Okay. Und Lydia ist natürlich nicht mitgekommen. Oh nein! Was nehmen wir für einen Schrei? Ah, wir haben ihn ja immer noch aktiviert, oder? Weg da. Schnell. Schnell, schnell, schnell. Wo bist du? Ziemlich feindselig, der Gebiet. Scheiße. Wo sind die anderen? Tschüss, Miki. Jur, Zafu. Sag da nochmal. Oh Mann. Schrei wechseln. Der hilft nur gegen Drachen. Solat. Oh, nochmal eins. Ups. Nerv mich nicht. Ha! Hei, hei, hei. Hey, sind noch wir? Meine Büsis wieder. Sind auch am Kämpfen. Das Ding ist gut bewacht. Oh, Moment, anderer Schrei. Jetzt bin ich grad verschrocken. So, komm, schnell, schnell. Schneller nächstes Mal. Waffe. Oh. Wo bist du? Lauf ich hinterst Stegen runter. Warte, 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 warte. Diese. Ihr seid auch mega zäh, du. Das ist unglaublich. Da kommen jetzt schon die Nächsten. Ja, aber da bin ich wenigstens schön in Deckung. Da kommt ein, da kommt ein, Moment. Geh weg, du stinkst. Da. So hilft da nichts gegen den. Ah! Geh weg, geh weg, geh weg! So, kommt noch einmal, noch einmal. Oh Mann. So, nächste. Drache. Das tönt extrem nach Drache. Oh. Wo ist er jetzt? Er kommt mich jetzt besuchen in meinem Nest. So, komm. Also, nein, nein! Komm weg, komm weg. Sag mal, wie viele von denen kommen noch? Das ist ja unglaublich. Magiker? Experte. Du, ich fühle mich nicht so, aber es ist recht, danke. Ich will noch besser schiessen. Nein. Todesschuss. Ruhige Hand haben wir schon. Adlerauge haben wir schon. Oh, warte. Mächtiger Schuss. Das klingt doch gut. Oder? Ja, komm, machen wir da. Wunderbar. Wie heisst das, der Quest eigentlich, wo wir da gerade am Machen sind? Ja, da trifft's ziemlich genau. Ist es jetzt da gewesen, ne, oder? Niemals. Da ist sicher mehr von diesen Viechern rum. Gut. Jetzt kommen wir mal dort rauf. Geh weg. Wie ich immer auf die Seite gehe. Da kommt nochmal so ein Nervtöter. Der kann da auch. Ach du, bleib mal stehen. Du bist ein Pfeilverschwender. Au. Wo bist du? Da. Nein. Du nervst im Fall. Jawohl. Und jetzt der Nächste. Wo klebst? Da klebst. Traugerwicht. Ich mag euch nicht. Im Fall. Ui, ui, ui. Hä? Ich habe jetzt eine fette Animation erwartet. Oh. Nochmal so ein. Geh zurück, geh zurück, geh zurück. Cool. Hat jetzt da nicht gebraucht. Oh, da sind jetzt gerade drei umeinander. Upsi. Schnell weg, schnell, schnell, schnell. Wir sind lästig. Wie seht ihr da? Lästige Viecher. Jur, Zafu! Sind die? Das ist keine gute Idee. Das ist keine gute Idee. Das ist keine gute Idee. No! Hoi. Geh weg. Geh weg. Warte schnell. Timeout. Flamme, oder? Flamme und Heilig. So. Machen wir's. Gib jetzt Ruhe. Gib jetzt Ruhe. Ja. So. Oh. Hoi. So, jetzt gibt's einen Kopfschuss. Doch nicht. Komm, komm, komm. Ah, hör auf ruckeln, jetzt nicht. Hättest du vorher können. Jawohl. Die kann Ausdauer mehr. Habt ihr mich gesehen, Leute? Seht ihr mich? Nein. So, du bist der Nächste. Die sind maximal verwirrt. Komm, zeig dich. Zeig dich nochmal. Komm, komm da, komm. Du. Genau du. Tschüss. Die zwei machen wir noch. Jetzt kommen sie. Jetzt kommen sie. Jawohl, jetzt kommen sie. Da sind sie. Komm, komm, bleib stehen, bleib stehen. Dann halt du. Der sieht mich nicht. Ciao. Wo ist der andere? Hat mich gefreut. Wo ist der andere? Da ist der andere. Bleib stehen. Herrlich. Gut, das ist ein guter Punkt, um einen Break zu machen.